War einmal ein Revoluzzer, von Zürich stand Lampenputzer, ging im Revoluzzer-Schritt mit den Revoluzzern mit. Und er sprach, ich Revoluze, und die Revoluzzer-Mütze schob erst hinter linke Ohr, kam sie sehr gefährlich vor. Doch die Revoluzzer schritten mitten auf der Straßenmitten, wo er sonst denn unverdrutzt alle Straßenlaternen putzt. Sie vom Boden zu entfernen, rupfte man die Gaslaternen aus dem Straßenpflaster raus, zwecks des Barrikadenbaus. Aber unser Revoluzzer schrie, ich bin der Lampenputzer dieses schönen Leuchtelichts. Bitte, bitte, tut ihm nichts. Wenn wir ihm das Licht ausdrehen, kann kein Bürger nichts mehr sehen. Lass die Lampen stehen, ich bitte. Denn sonst spiel ich nicht mehr mit. Doch die Revoluzzer lachten, ha, die Gaslaternen krachten, und der Revoluzzer schlich heim und weinte bitterlich. Dann ist er zu Haus geblieben und hat dort ein Buch geschrieben, nämlich wie man revoluzzt und dabei noch Lampen putzt.